Diese kommunistischen Stahlkolosse waren ganz schön hartnäckig. Feuer und Eis. Die Sowjets haben letztendlich ihr wahres Gesicht gezeigt. Diese neue Bedrohung hat Hart dazu veranlasst, das letzte Ass aus seinem Ärmel zu schütteln. Den Beweis für ein geheimes Waffenprogramm der Nazis. Ich habe das alles für ein Gerücht vergangener Tage gehalten. Heiße Luft in Stammtischgesprächen. Aber es hat sich bestätigt. Der Beweis für eine Geheimanlage mit Waffensystemen, die Stalins neue Errungenschaften der Rüstungstechnik wie Spielzeug aussehen lassen. Preis hat Monate gebraucht, um die Anlage in Bergen in Norwegen aufzuspüren. Die Waffen, die wir dort finden, bedeuten unseren Triumph oder unsere Niederlage, wenn sie in die falschen Hände geraten. Gute Arbeit, alter Mann. Hätte nicht gedacht, dass Sie es finden würden. Manche Probleme lassen sich auch lösen, ohne den Abzug zu drücken. Sie wissen einen guten Kampf nicht zu schätzen. Folgen Sie mir einfach auf Schritt und Tritt. Sobald Sie die Pläne in den Händen halten, wird sich Ihre Laune schlagartig verbessern. Sagen Sie einfach, wie es weitergehen soll. Ganz einfach, die Anlage einnehmen. Nicht ganz so einfach, reinkommen. Die Verteidigung dürfte auch kein Spaziergang werden. Angst vor der Schlacht? Ich habe Hart versprochen, Sie lebend zurückzubringen. Also habe ich mir etwas überlegt. Und was? Wir kappen im Kraftwerk die Stromversorgung für die Verteidigungsanlagen. Dann brechen sie zusammen und wir kommen ohne Probleme rein. Wir sollten uns den Außenposten der Nazis, den wir unterwegs gesehen haben, genauer ansehen. Vielleicht finden wir dort Anhaltspunkte für den genauen Standort der Anlage. Gute Idee. Wir dürfen keine Zeit mehr verlieren. Hart und Elsa brauchen die Pläne so schnell wie möglich. Und Deutschland auch. Das sollten wir nicht vergessen. Mein Gott, der Preis, der schimpft dauernd. Pass auf, jetzt haben wir das verlorene Arsenal. Und da müssen wir die Geheimanlage untersuchen. Und der Held muss überleben. Primäres Missionsziel erhalten. Hellman, wie schaut's denn aus? Zu Ihren Diensten. Das ist ja wie? Erfrieren Sie mir bloß nicht, alter Mann. Ich habe schon Schlimmeres erlebt, Soldat. Aber wir sollten zu diesem Außenposten gehen, bevor wir irgendetwas anderes machen. Sekundäres Missionsziel erhalten. Preis, mal nicht rum. Pass auf, was sagt er denn? Helden überleben? Außenposten erobern. Und der Außenposten befindet sich da drum. Geheimanlage, ja gut. Dann schieb mich drauf. Ich werde tun, was ich kann. Im Gleichschritt Marsch. Wer ist das da? Oh. Bin schon auf dem Weg. Freunde, irgend Konflikten gehen wir am besten aus dem Weg. Passt auf, wo ihr hintretet, Jungs. Wir können nichts nachproduzieren. Mit den paar Hamperer muss ich auskommen. Gespeichert hab ich eh schon mal. Gerne. Falls wirklich nach hinten losgeht. Ich werde tun, was ich kann. Oh, Scheiße. Bin schon auf dem Weg. Passt auf, wo ihr hintretet, Jungs. Oh Gott, die schießen schon. Trifft sich ganz gut. Schießen auf uns! Die Nazis, die raffen gern. Typisch. Habt die Schnauze voll? Passt. Folgt mir, Kameraden! Soll mir recht sein. Wird gemacht. Die Nazis sind geübte Raufbolde, gell? Bin schon auf dem Weg. Die raufen für ihr Leben gern. Oh Gott. Gerne. Hat der einen guten Plan da hinten? Schaut mir nicht aus. Der plant so gut wo. Aber geplättet. Der Flakbunker hat er wickert. Direkt in deine Augen sehen. Wenn mer schun do san, gell, hauen mer wickert. Vielleicht kriegen mer Luftunterstützung. Wo ist mein Einsatzgebiet? Nazi-Außenposten. Wird gemacht. Pass auf, nochmal speichern. Wie eine Sternschnuppe gleite ich dahin. Gewehrschütze angetreten. Erobern kann er, gell? Ich bin auf dem Weg, Herr Kommandant. Herr Kommandant, treten Sie zur Seite. Und lass die Profis ran. Pass auf, sie räumen ab. Ja, erobert. Bereit, Herr Kommandant. Hier ist der Außenposten, Hellmann. Ah, Sie sind es, Herr Kommandant. Mit Raketen. Freunde. Mein Leben für die Ehre. Der Gegner hat das Feuer. Bei der Panzer. Untergang, Abschaum. Ich will direkt. Jawohl. Wir legen unsere Waffen nieder. Folgt mir, Kameraden. Offiziersschule. Morta macht die dran. Irgendein Freiwilliger. Wer das macht, ist mir wurscht. Alter, da is ein Pieps da, gell? Wir geben auf! Hier ist nichts, Herr Kommandant. Sekundäres Missionsziel erfüllt. Da haben Sie Ihren Außenposten Price. Fündig geworden? Genau, wonach wir gesucht haben. Die Anlage in Bergen wird wohl von einem Kraftwerk nordöstlich von hier mit Strom versorgt, nahe einem großen See. Na dann los. Warten Sie, da ist noch etwas. Auf dieser Karte ist eine Radarstation im Süden eingezeichnet. Wir könnten dort einen Blick auf ihre Truppenbewegungen werfen. Gute Idee, alter Mann. Wir nehmen beides unter die Lupe, aber zu Fuß brauchen wir uns nicht auf den Weg zu machen, Price. Wir nehmen diese Transportfahrzeuge, die die Nazis zurückgelassen haben. Ein Truppentransporter, den möcht ich haben. Gerne. Sekundäres Missionsziel erhalten. Pass auf. Da drunten das Kraftwerk. Sekundäres Missionsziel erhalten. Und da drunten die Radarstation. Passt auf, wo ihr hintretet, Jungs. Steigen die leer, die Deppen. Wie immer, voller Einsatz. Fracht wird geliefert. Ruhe. Vielleicht bemerken sie mich nicht. Düsenantrieb einsatzbereit. Hellmann zur Stelle. So, wir sausen jetzt zum Ausgangspunkt. Bin schon auf dem Weg. Wie hoch soll ich gehen? Es gibt etwas aus der Luft zu erledigen? Bei die Kisten da brennt ja noch. Hellmann zur Stelle. Bumm, wart einmal. Nimm ich auch noch mit. Ja. Hey, Bumm. Wie immer, voller Einsatz. Ein echter Lanzer läuft. Wohin soll ich das bringen? Ja, wo die Auto? Erfülle meine Aufgaben. Zu Ihren Diensten. Wird gemacht. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Am besten ohne den anderen in die Quere zu kommen. Ja gut, weit war das nicht. Is ja gleich ums Eck, gell? Zur Abwechslung haben wir mal eine kleine Schleichmission. Bevor wir sonst immer alles kurz und klein ballern. Wohin soll ich das bringen? Bei der Transporter. Ladung auf dem Weg. Zwischenparken. Verdeckte Operation. Dort einmal speichern. Und sie tigern jetzt. Bin schon auf dem Weg. Und zwar im Gleichschritt. Rückzug oder Untergang, Abschaum! Wobei, die kommen schon. Los, zeig, was du drauf. Stopp! Wir legen unsere Waffen nieder! Vorwärts, Jungs! Wo ist mein Einsatzgebiet? Was möchten Sie da? Mein Leben für die Ehre! Ich will direkt in deine Augen sehen. Bereit für den Kampf? Formieren und mir folgen! Düsenantrieb bereit! Zu Ihren Diensten. Ich werde tun, was ich kann. Also, mein Kumpel, kriegen wir einen Nachschub oder so? Zwischendurch mal eine kleine Spende? Bin schon auf dem Weg. Oder muss ich damit auskommen? Wenn ich unbedingt gebraucht werde. So, was spricht der da? Hier ist die Radarstation. Wir müssen sie einnehmen. Gerne. Ich werde tun, was ich kann. Es muss etwas unternommen werden! Stopp! Wir legen unsere Waffen nieder! Feindlicher Beschuss! Der Flammenbunker. Den sollt am besten net zu nah kommen. Sonst brotzt mer weg. Der Hellmann befördert. Bereit für den Kampf! Passt. Ein Flammenwagen. Aber der Pakbunker. Jetzt, wenn ich da runnergeh, dann knallt er mich ab. Das heißt, Wie lautet Ihr Befehl? Wegrammen. Stellung halten! Nur mit vereinten Kräften. Dann kriegst du klar. Seht das? Wo soll ich kämpfen? Der Flammenwagen. Gepanzerter Transporter bereit. Nimm her mit. Flammenwagen bereit. So gefällt mir das. Den Feind auf Schritt und Tritt beobachten. Hellmann zur Stelle. Price, passen Sie auf! Die Verteidigung ist nach wie vor gefährlich. Ich habe es Ihnen doch gesagt, wir hätten die Stromversorgung kappen sollen. Ja, warte mal. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Die Stromversorgung ist ja gleich fällig. So schnell ist der Hellmann auch wieder nicht. V-Raketen, na gut. Die kennen wir schon. So ein großes Geheimnis ist das nimmer. Ich werde tun, was ich kann. Ja, bitte, da drum. Ja gut, das kriegen wir hin. Bin schon auf dem Weg. Wobei, sie flitzen da rum, gell? Sie wünschen? Bei der Mann, wie schaut ein Auto? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Bereit zum Raufen? So, raufet. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Wie kann ich mich nützlich machen? Aber du, gell, du bleibst da. Tätig. Verdeckte Operation. Mit Raketen. Hellmann, das machst du allein. Wird gemacht. Aus der Ferne. Also, brot mal wickert. Und wenn die kommen, dann gibt's Saures. Die Reichweiten? Das ist das Hauptkraftwerk, Hellmann. Gerne. Hellmann zur Stelle. Na los, zeig, was du drauf hast. Also, der ist gefallen. Wo möchten Sie doch? Stopp! Wir legen unsere Waffen nieder! Vorwärts, Jungs! Hellmann, neihalten. Warten wie alle. In Reih und Glied aufstellen! Rückzug oder Untergang, Abschaum! Pass uff, der Hellmann klärt des da. Ansonsten kummt ja koaner, oder? Braucht jemand Licht? Ich brauche ein Angriffsziel. Alter, des is hier. Na los, zeig, was du drauf hast. Feindlicher Beschuss. Oh Gott, der fahrt unter die Viere. Der Depp persönlich. Auf in den Kampf! Jawohl. In Reih und Glied aufstellen! Hellmann zur Stelle. Pass uff, Hellmann, du krallst ma des Fahrzeug. Des is e Reparaturfahrzeug, kann des sei? Ich kann Feuer spucken, Transporte erledigen. Die Stromversorgung ist unterbrochen. Ihre Verteidigung wird jetzt um einiges schwächer sein. Wir müssen in Ihrem Stützpunkt ganz schön für Unruhe gesorgt haben. Hoffentlich ist uns das von Nutzen. Sekundäres Missionsziel erfüllt. So, da möcht ich jetzt in den Stützpunkt. Wo ma? Bitte viel los. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wie kann ich mich nützlich machen? Bei der Mona. Sammeln, wir greifen an. Ich bin wirklich sehr beschäftigt. Die hat sich verfangen, gell? Ja? Rückzug. Die haben sich verlaufen. Untergang, Abschaum! Wir geben auf! Ich will direkt in deine Augen sehen. Wird gemacht. Mein Leben für die Ehre! Das Leben für die Ehre. Alter, einsammeln kann ich net, gell? Die Deppen da drunt. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Macht des Probleme? Wahrscheinlich, oder? Na los, zeig, was du drauf hast. Was weg is, is weg, oder? Mein Leben für die Ehre. Stopp! Wir legen unsere Waffen nieder! Oder Untergang, Abschaum! Wie lautet Ihr Befehl? Jetzt, wenn der keinen Strom mehr hat. Nicht einmal ein Schneesturm kann mich stoppen. Hellmann, geh her doch. Na los, zeig, was du drauf hast. Ja? Deckung suchen! Auf in den Kampf! Wo ich kämpfe, lauert Oh, Scheiße, die braten den Hellmann hier. Ich brauche ein Angriffsziel. Wir geben auf! Kameraden! Auf in den Kampf! Ja, wenn er stirbt, dann is es schlecht. Diese Säcke. Ich brauche ein Angriffsziel. Ja, die wollen ja heute ein bisschen mehr aus. Zu Ihren Diensten. Ich will direkt in deine Augen sehen. Mein Leben für die Ehre! Feindlicher Beschuss, Herr Kommandant! Formieren und mir folgen! Wir geben auf! Zeig, was du drauf hast! Vorwärts, Jungs! Alter. Mein Leben für die Ehre! Da muss ein bisschen rabiater werden.